Und herzlich willkommen zu einem neuen Video. Heute machen wir das Klassikerformat. Das Format, das ich erfunden habe in der Schweiz. Es hat noch nie jemand gemacht. Migros versus. Der Marc ist noch da, aber ich glaube, der Absolutes Klassikerformat. Ich freue mich auf das Format. Wir hier oben das ein oder andere Produkt geshoppt. Wie das ausgesehen hat, das will wir euch nicht vorenthalten. Das zeige ich euch jetzt. Das sind wir nämlich. Los geht's! Also das seht ihr jetzt. Also, jetzt. Oder erst jetzt. Spaß. Jetzt. Das kommt jetzt wirklich. Ach ja. Jetzt. Das erste Produkt, das wir in unseren Warenkorb legen, ist das Prix Garantie Energy. Absoluter Klassiker, also muss man einfach schnell reinlegen. So, jetzt schauen wir mal, wie der im Migros aussieht. So, da hätten wir als nächstes hier das Migros Budget Energy. Oh yeah. Absoluter Klassiker. Das nächste Produkt, das wir nehmen, ist jetzt Butterweggli 65 Gramm. Hier von der Coop. Und da würde ich sagen, wie sieht das Ganze im Migros aus? Das sehen wir jetzt. Wir haben dann noch das letzte mögliche Weggli gefunden. Da ist kein einziges Weggli mehr. Also ich würde sagen, wir haben jetzt unser Weggli nicht. Wir schauen damit zurück in die Coop dort hinten, oder? Let's go. Das nächste Produkt ist der gute alte Eistee. Und in der Migros, wir wissen alle, wie es aussieht, aber wir schauen mal zurück zu der Migros. Meine Damen und Herren, zum absoluten Klassiker, der Eistee von der Migros Peach, beste. Und dann kommen wir zum nächsten Produkt in der Coop. Hure professionell, ne? So. Mega nice. Als nächstes natürlich Chocolate Chip Cookies. Sie müssen natürlich auch sein, weil wir brauchen noch etwas Nices zum Phrasen, um auch ein bisschen fetter werden natürlich. Schauen wir mal, wie die im Migros aussehen, oder? Oh yeah, absoluter Favorite hier. Chocolate Cookies von Migros. Oh yeah. Die, die es kennen, also wir werden es später noch sehen, wie gut sie wirklich sind, aber mega nice. Und das Letzte ist natürlich noch ein gutes altes Schoki-Joghurt. Wirklich absolut Baba, ich sag's nicht. Aber im Migros hat es, glaube ich, noch das Bessere, oder? Ich glaube auch, ja. Und als letztes haben wir noch Joghurt von Migros. Beste, ich sag's nicht. Die Tür ist voll an zugeklatscht. Heftig war es in Alter, dem Migros. richtig heftig ist das gewesen, aber weißt du, mit Huren Wunder nimmt. Nein. Wie schmeckt das Zeug? Schon. Ich würde sagen, probieren ja, aber zuerst noch abonnieren. Aber nicht studieren, weil probieren geht über studieren. Abonniert jetzt alle schnell und dann noch schnell das Glöckchen nebendran aktivieren, dann läuft die Sache perfekt. Und jetzt? Fangen wir gerade an mit dem ersten Produkt, und zwar mit dem Energy Drink. Also der Milo hat jetzt die zwei verschiedenen Energy Drinks in zwei gleiche Gläser da. Das heisst, ich habe keinen Plan, in welchem Glas jetzt welcher Energy Drink ist, und ich muss jetzt sagen, welcher das besser ist. Ha, genau, das musst du jetzt machen. Aber weißt du, ohne Vorurteil. Das ist einfach das Geile an diesem Video. Ja. Das ist geil. Ich gebe dir zuerst den Energy Drink da hier. Du bist nämlich Energy Drink Experte. Also du, Ja, du also bist ich ein regelmäßiger Konsument von Energy Drinks. Ja, also Experte ist vielleicht ein bisschen übertrieben. Ich habe es einfach 3 Jahre lang studiert an Harvard University. Ah ja. Schnurren, Alter. Das ist der erste Energy Drink, ja. Ist jetzt das. Oh ja. Sehr gut. Schmeckt heimelig. Schon? Ja. Das ist der zweite Energy Drink. Oh. Das könnte auch Migros sein. Warte. Da müssen wir mal schnell. Das ist Migros, das ist Coop. Das stimmt, ja. Yes, Das Alter! stimmt, das stimmt. Woo! Alter, der hat sich jahrelang Energy Drink trinken Ja, das hat sich ausgezahlt. gelohnt. Hä? Aber welchen findest du besser? Ah, muss man schnell. Migros habe ich ein bisschen lieber, weil der ist mir fast ein bisschen zu süß. Also es ist eigentlich beides geil, aber meine Wahl wäre jetzt wahrscheinlich der. Ja, also ich probiere jetzt auch nochmal die Energy Drinks. Ich muss sagen, ich bin nicht so der Energy Drink Konsument wie du. Ich habe leider, ich bin erst im ersten Lehrjahr. Ja, ich habe erst angefangen jetzt das Jahr. Schnurren. Also mal der Migros. Du hast ja gemerkt, der Unterschied, der andere ist viel süßer. Ja, der ist viel süßer. Also der von Prix Garanti, der ist viel süßer als der von der Migros. Aber ich weiß nicht, wen ich lieber habe. Ja, die da hier vergleichen wir. Also einerseits der Eistee von der Coop, also da Hello Family, oder? Ja. Und dann noch der Eistee, der Klassiker. Wer kennt ihn nicht? Von der Migros. Kann man das nicht? Ja, nehmen wir das Glas da. Ja, das sieht gut aus, ja. Das sieht halt nach einem Eistee aus, oder? Was soll ich sagen? Ja, na, den Geschmack kenne ich jetzt nicht so sehr. Ich bin jetzt ganz gespannt auf den zweiten. Okay. Oh shit. Okay, sie sind beide ähnlich. Okay. Ich glaube schon, der da hier ist der Migros. Welchen hast du lieber? Der hier von der Migros. Richtig. Stimmt! Ja, stimmt. Jawohl, Das der ist ist der irgendwie auch ein bisschen mehr trüb. Oh, die schmecken schon anders. Findest du? Ja, habe ich den lieber. Hast du lieber Migros? Ja, Migros, sind schon Homeboys. Ja, Migros Eistee Schon. ist Homeboy. Was hast du eigentlich lieber, Peach oder Lemon? Peach, ich bin Peach. Ich auch. Du Team bist auch Peach. Team Peach. Schreib in die Kommentare #TeamPeach oder #TeamLemon. Was hättet ihr lieber? Welcher ist der? Also, wir haben hier Migros Schokijoghurt und Coop Schokijoghurt. Ich muss euch wirklich etwas gestehen. Also früher, Migros Schokijoghurt, ich habe wirklich jeden Morgen nach dem Aufstehen so einen Scheiß gefressen. Und du weißt es, das ist wahrscheinlich der Grund, wieso dass ich heute so fett bin. Ich gebe jetzt schnell das Löffel in die Hand. So, jetzt kannst du auch mit den Augen rauf. Ah, ist auf dieser Seite? Ah, ja. Es denkt bloß hier. Au. Dann muss ich jetzt probieren, welcher Wagen laut das ist. Ja, genau, ja. Okay. Okay, ja. Augen zu. Ah, immer. Augen zu, nochmal zu. Wie hast du jetzt den ersten Biss gefunden? Das war fein, aber das hat mir nicht das Oldschool-Feeling gegeben. Ist gut, ich kann wieder die Augen auf. Jetzt kannst du die Augen auf, ja. Ich weiß nicht, wieso das so dumme Grimassen macht. Ja. Oldschool. Komplett oldschool. Das war Migros. Ja, stimmt, ja. Das ist sicher. Und das ist ja schon lieber, oder? Ja, das ist besser. Ja, okay, ja. Sorry, liebe Coop-Fans, es tut mir wirklich leid, aber das ist einfach das Baba-Joghurt. Ich weiß nicht, welches von welches ist, aber ich will probieren, oder? Ja, das geht ja bekanntlich über Studieren, oder? Ah ja, stimmt, ja. Schmeckt gut, ist luftig, gut gesalzen, nicht trocken, kann man so machen. Mhm. Das nächste. Mm. Das ist anders, das ist anders. Okay, warte, sehr schnell. Welches von beiden hast du lieber? Das da finde ich fast besser, ja. Eigentlich, ja. Weil es sind ein bisschen frischer, aber ich würde sagen, wegen meiner Theorie vorher und so, würde ich sagen, dass der da hier ist von dem Migros und das ist von Coop. Bist du sicher? Es stimmt nämlich! Es stimmt! Ja, ja, klar. Komplett recht gehabt. Willst du auch noch probieren? Ich würde gerne auch noch vom Weckli probieren. Das ist ein Coop-Weckli und das ist ein Migros-Weckli. Dann gibt es immer einen guten Morgen. Wenn die essen, oder? Ich beiße extra nicht dort ab, dass ich nicht Karies bekomme. Weil Karies überträgt sich ja. Ja. Karies? Ja, es ist ja irgendwie etwas, keine Ebola oder so, würde ich sagen, mir ist nichts in den Sinn gekommen. Karies! Solid! Das ist ein solides Weckli, ja. Migros. Also, Migros finde ich luftiger als Coop. Also Coop ist ein bisschen schwerer, aber stimmt, ja. Aber das finde ich vom Geschmack her nicer, das vom Coop. Also es ist jetzt nicht ein krasser Unterschied, oder? Aber ein bisschen. Das grosse Finale sind Schoki-Cookies und ich muss wirklich ganz ehrlich sagen, die vom Migros. Puh. Also die finde ich wirklich schon recht geil. Die Schoki-Cookies von Migros. Ich kann sie hier schon zeigen, der Milo hat sie nämlich dran. Migros Budget Schoki-Cookies und Coop Schoki-Cookies. Also das wird der erste Cookie. Ja, wo? Ja, also das wird der erste Cookie hier. Ah, okay. Ja, wünsche dir einen guten, oder? Merci. Boah, huere geil. Schon? Mhm. Ja, okay. Mega nice, Alter. Und jetzt kommt das nächste Cookie von einem Schweizer Detailhändler. Mhm. Sorry, ja, ich gesehen. Das ist auch sehr fein. Aber das erste war feiner. Was war das erste? Warte, ich muss raten. Ja, du musst raten, ja. Also wenn ich muss raten, dann sage ich, dass das erste Migros war. Bist du sicher? Nein. Nicht? Aber ja. Ich muss dir leider enttäuschen, das war Coop. Das ist Coop? Ja. Coop hat geilere Cookies als Migros. Ich weiß es nicht, ich muss es jetzt gerade probieren. Weißt du, was das ist? Das ist... Ich hab's vergessen. Ich hab's vergessen, seit 12 Sekunden her, ich hab's schon vergessen. Zuerst das Coop-Cookie. Mhm. Ist geil, oder? Mhm. Oh ja. Ja. Oh ja. Ja, das ist auch geil, aber es hat ein bisschen weniger Geschmack, finde ich, das vom Migros. Ja, es hat ein bisschen weniger Geschmack und das zergeht mir auf der Zunge, das da vom Coop. Das ist irgendwie ein bisschen smoother. Ich muss leider sagen, mit vollem Mund isst man nicht, oder? Ja. Ich sage als Fazit, dass Migros trotzdem gewonnen hat, obwohl wo die Cookies und das Weckli. Ja, und die Cookies und das Weckli, die waren besser gewesen von der Coop, aber grosso modo, das sagen wir. Ausdruck habe ich absolut noch nie gehört. Ja. Im Fall. Im Großen und Ganzen, grosso modo, hat also ganz klar Migros gewonnen. Was seid ihr, Migros oder Coop-Kind? Schreibt es in die Kommentare. Ja, und in dem Sinne wäre es das gewesen mit dem wirklich komplett qualitativ hochwertigen Review. Wie immer vom Kanal immer auch noch ein Video gemacht, das könnt ihr wirklich auschecken. Aber das wirklich auschecken? Also ich sage es jetzt nicht einfach so, sondern ihr müsst das Video auschecken bei ihm auf dem Kanal. Lasst mal ein Like hier und abonniert ihn. Schnell die Glocke aktivieren noch. Genau. So! Ja, das ist ja. Ah, wie tut man da rauf? Da. So.